Warum ich mitmache? 3 Fragen, 3 Antworten. Heute mit Bernhard Pieper. Wer bist du? Hi, ich bin Bernhard Pieper, 56 Jahre alt, komme aus Laten und engagiere mich seit über 8 Jahren im Kirchenvorstand St. Vitus. Was ist deine Aufgabe? Im Kirchenvorstand St. Vitus bin ich Schriftführer und schreibe die Protokolle für die 4 bis 6 Sitzungen, und bei anderen Kommunikationsfragen werde ich ab und zu auch gefragt. Warum machst du mit? Kirche hat mir sehr viele schöne Momente geschenkt, und neben Familie, Beruf und anderen Hobbys möchte ich mich gerne weiterhin engagieren, und der Aufwand ist auch überschaubar.